Der österreichische Schauspieler Peter Simonischek ist tot. Er starb im Alter von 76 Jahren in Wien, bestätigte das Burgtheater, zu dessen Ensemble Simonischek lange Jahre gehörte. Bekannt wurde er dort mit seiner Paraderolle des Jedermann, den er mehr als 100 Mal verkörperte. Und auch in vielen Film- und Fernsehproduktionen wirkte Simonischek mit. In Deutschland wurde er einem breiten Publikum durch die Vater-Tochter-Geschichte Toni Erdmann bekannt.